DupliColor Bremssattellackset DupliColor Bremssattellackset Die perfekte Lösung für ein dauerhaftes optisches Tuning Ihrer Scheibenbremsanlagen. Der Zwei-Komponenten-Lack ist hitzebeständig und bietet dauerhaften Oberflächenschutz. Das Komplettset beinhaltet alles, was Sie für einen tollen Effekt benötigen. Bevor Sie mit der Lackierung beginnen können, müssen zuerst die Radschrauben, mit dem passenden Werkzeug gelöst werden. Bitte befolgen Sie bei der Demontage der Räder unbedingt die Angaben des Fahrzeugherstellers. Anschließend werden mit einer Drahtbürste grobe Verschmutzungen und Rost entfernt. Anschließend werden Öl, Fett und sonstige Verunreinigungen mit dem hochwirksamen Reinigerspray effektiv beseitigt. Nun wird die Lackdose geöffnet und der Lack mit dem beigefügten Rührspatel gründlich aufgerührt. Danach füllen Sie einen Teil des Bremssattellacks in einen separaten Mischbecher und geben den entsprechenden Anteil des Härters im Mischungsverhältnis 3 zu 1 hinzu. Mischen Sie nur so viel Material an, wie Sie in einem Arbeitsgang verarbeiten können. Jetzt die Farbe gut aufrühren und den Lack 5 Minuten vorreifen lassen. Den 2-Komponenten-Lack anschließend mit dem beigefügten Feinhaarpinsel in einer dünnen, gleichmäßigen Farbschicht auftragen. Beachten Sie dabei, dass die Staubschutzmanschetten, Bremsleitungen, Entlüfterschrauben und natürlich die Bremsscheiben nicht mit Lack in Verbindung kommen. Bereits nach einer kurzen Wartezeit von 10-12 Minuten kann die zweite Schicht aufgebracht werden. Und so sieht das perfekte Ergebnis aus. Hitzebeständig, abriebfest und leuchtend rot. Nach 2 Stunden ist der Lack soweit ausgehärtet, dass die Räder wieder montiert werden können. Fertig sind Ihre neuen Bremssättel. Egal ob leuchtend gelb, rot, blau, schwarz, orange oder silber. Ihr sportlicher Wagen wird noch dynamischer mit dem 2K Bremssattellackset von DupliColor. Untertitelung des ZDF für funk, 2017